Hallo liebe Freunde, ich würde gerne Ihnen über die Stadt Lviv erzählen, eine von meinen Lieblingsstädten in der Ukraine. Ihre alte eigene Straße gehört zum UNESCO Weltkulturerbe. Ihre alte Mauer und Verteidigungskloster erinnern sich noch an Mittelalter. Die Deutschen und Österreicher nennen diese Stadt auf eine Art und Weise Limburg. Sehr gute und geschmackvolle Küche. Kaffee wird hier auch nicht schlechter als in Wien gemacht. Das ist eine typische europäische Stadt mit sehr gemütlichen Plätzen, Straßenkaffee und sehr angenehme Atmosphäre, der alte Stadt. Der Sohn von Mutter hat hier viele Jahre als Musiklehrer gearbeitet. Bei Lviv Grand Prix in den 30er Jahren haben die deutsche Automobilrennfahrer Rudolf Caracciola und Hans Stück zweimal gewonnen. Die deutsche Nationalmannschaft wird zwei Spiele in der Gruppe B auf dem Lviv-Stadion Während Europameisterschaft 2012 spielen. Dann, ich wünsche euch viel Spaß dabei. Mit besten Grüßen, Viterek Klitschko und bis bald in Lviv. Lviv. Es lohnt sich, es kennenzulernen.